Hallo zusammen, du hast Crown Cletus oder Chris. Hoffe es geht euch gut. Wieder mal mit dem Oculus Rift montiert. Und zwar möchte ich euch jetzt hier Time Rifters zeigen. Und wie ihr seht, das ist so ein bisschen eine Art 3D-Shooter. Und das ist ganz geil gemacht mit dem HUD. Und zwar habe ich hier links grundsätzlich eigentlich eine Anzeige, wie weit ich bin. Das wird sich dann auch noch zeigen. Und hier rechts sehe ich, wie viele Ressourcen ich habe. Und mit denen kann ich dann die Flag Cannon und die Rifle dort kaufen. Hier sehe ich gerade noch gleichzeitig, wie viele Bilder pro Sekunde ich habe und wie ich einen Screenshot machen kann. Hier ist nichts. Mein Körper ist auch vorhanden, aber der ist fast ein bisschen zu weit oben. Ich schaue hier effektiv in die Schultern rein und so. Also es ist noch ein bisschen strange. Der Arm dort hinten, der Knarre hat, ist auch ziemlich verdreht. Wir sehen es dann auch gut, weil dort hinten haben wir offensichtlich noch ein paar ähnliche Jungs. Was es mit denen auf sich hat, wird ich dann auch noch erklären. Was auch sehr hilfreich ist, ihr seht hier in der Mitte die 3 Punkte. Und das ist dort, wo ich her schaue. Also, man hat überhaupt keine Probleme, sich zu orientieren. Ich kann mit dem Kopf herumschauen und auch dort her schießen. Also, es ist eine ganz angenehme Sache. Und auch von der Grafik her, vor allem wenn man da rauskommt, ist es sehr geil. Was ich jetzt hier machen muss, das Spiel selber ist eher simpel. Die Idee dahinter ist einfach ganz geil. Hier werden zu Gegner gespawnt, die muss ich abschießen. Ich kann es jetzt natürlich schon ein bisschen. Ich kann säckeln und jumpen. Wo kommen die nächsten jetzt raus? Schau jetzt. Second one ist dort und dort. Ich konzentriere mich mal schnell auf die. Mehr schlecht als recht, würde ich sagen. Das Gute ist, man kann von diesen sicher nicht gegeben werden. Die grossen vertragen ein bisschen mehr. Genau. So, und ihr seht jetzt, die fliegen ziemlich rein von hinten und da passiert genau nichts. So, ja, da verschießt sie sich ein bisschen. Aber das ist zum Glück nicht tragisch. Also jetzt kassiere ich noch ab, was ich kann. Ich schaue, dass ich auf genug Ressourcen komme, das heisst 30, für mir nachher die Flag Cannon oder was es schon wieder heisst, reinzuziehen. Also jetzt kommen sie hier von hinten noch und ich versuche jetzt eigentlich hier den mittleren Bereich von den Gegnern zu kleinen. Ich zucke ein bisschen hin und her, weil es ist dann gleich noch ein bisschen gewöhnungsbedürftig, wenn man mit dem Stick, oh jetzt verhänge ich es, oder habe ich jetzt mir recht gelenkt, wenn man mit dem Stick und mit dem Kopf einfach zielen kann. Und häufig tue ich dann wie beim normalen Game, sage ich jetzt mal, mit dem Stick zielen und dann realisiere ich, okay, was geht jetzt hier ab, ich kann ja auch mit dem Kopf. Also ziehe ich jetzt das rein. Jetzt haben wir hier rechts von mir den Mannsgöckel, wo ich vorher drin war. Und der macht jetzt 1:1 eigentlich das, was ich vorher probiert habe. Ihr seht, ich war hier am Erklären, ein bisschen am Umschauen. Alles klar. Und ja, ich kann mir vorstellen, mit denen dort wird genau das Gleiche passieren. Darum ziehen wir jetzt schnell die Flag Cannon. Die ist nämlich schon noch gut. Einfach reinlaufen, okay. Also, und jetzt stehen wir hier schon vor der Tür. Ich kann rein und das Gute ist, wenn ich das letzte Mal länger in diesem Raum gebraucht habe, spielt das keine Rolle. Weil mein erster alter Ego, mein erster Charakter, taucht dann auch zur gleichen Zeit in diesem Level mit mir auf. Also da ist jetzt dort oben schon alles abkassieren, alles chillig. Ich muss eigentlich gar nicht machen. Und jetzt kommt der zweite Brocken, das sind die dort und dort rauskommen. Genau, jetzt konzentriert er sich aus meiner ersten Runde auf die rechts und auf die links, pardon. Und ich ziehe jetzt hier mit der Pumpe voll easy eigentlich die Gegner alle ab. Ich muss nur durchstehen und einfach reinhaben. Also rein vom Spiel momentan eher simpel. Aber die Jungs arbeiten dem. Ich glaube, jetzt haben sie noch 2 Wochen Zeit. Jetzt ist mir der durch die Lappen gegangen. Jetzt kann ich doch ein bisschen unterstützen. Ui, ui. Ja, das war erfolgreich. Das heisst, jetzt kommen wir noch einmal die Dreier. Ich nehme sonst mal den rechts hier. Come on. Ja, schießt ein bisschen langsamer, Pumpe natürlich. Aber dafür haben wir hier eigentlich eine sehr starke und auch mit einer grossen Streuung vorhandene Waffe, die natürlich extrem hilft. Jetzt können wir hier auch noch schnell ein paar abkassieren. Ja, das war jetzt gar nichts. Immerhin dann verwünscht ein paar Ponys. Jetzt muss ich schnell schauen, 148, das sollte länger. Genau 100 brauchen wir für die Rifle. Und ihr seht da vorne, die farbigen Fadenkreuz, Zielvorrichtungen, sind jetzt von den Spielern vorher, dass man sieht, wo der eigentlich hergeschossen hat. Also wirklich ganz eine geile Idee. Und so am Schluss, und das hat es auch schon gegeben, ich meine, es hat sicher Games mit einer ähnlichen Funktionsweise, glaube ich, 2D-Plattformer auf jeden Fall schon gegeben. Aber jetzt so in diesem Zusammenhang ist das noch cool und mit dem Oculus Rift sowieso. Vor allem, wenn man hier mal rauf schaut. Wow. Okay, das habe ich jetzt noch nie gesehen. Ja,
Eben. Und so spielt man eigentlich Coop mit sich alleine. Ich habe mir jetzt so die Rifle, das sieht eigentlich aus wie so ein bekloppter Arm, der sehr schnell schädern kann. Yeah, das wär's gewesen. Ihr seht, der erste ist immer noch drin. Der zweite ist schon rausgesäckelt, dort bin ich vorher relativ schnell gewesen. Ich gehe jetzt so raus. Und ihr seht, der zweite wartet hier jetzt schon. Der erste ist jetzt auch dabei. Der erste ist hier vor mir gerade, genau. Und jetzt wird es ja nicht unbedingt verwirrlich, würde ich sagen. Weil das Prinzip ist ja relativ einleuchtend, also sehr einleuchtend finde ich. Und so kann man jetzt eigentlich diesen Jungs, wo man weiss, ja, die haben gute Arbeit geleistet, die brauchen keine Unterstützung, eigentlich, ja, die können ihre Sache machen. Das wird dann funktionieren. Und ich kann dort vielleicht noch ein bisschen intervenieren, wo es zu lang geht. Oder wo ich eben weiss, dass es nicht gelangt hat. Und darum schieße ich jetzt mal ein bisschen ihm hier zur Unterstützung ein paar Gegner weg. Mit der Pistole ist man am Anfang auch sehr, sehr schwach. Und ja, ihr seht, dadurch, dass einem Gegner nicht geben können, dadurch, dass... So, jetzt haben wir alles verrutscht, cool. Dadurch, dass man ja, eben mit der Pumpe und der Schnellfeuerwaffe auch extrem stark ist es dann eigentlich fast nur noch Sommerstehen mit dem dritten. Und vor allem hat es jetzt noch einen vierten drin, aber der braucht jetzt eigentlich nichts mehr zu machen, weil mit diesen drei decke ich jetzt schon alles ab. Und wenn die Level dann ein bisschen komplexer werden, was ich ganz fest hoffe, dann wird es dann sicher auch ja, noch eine Zack interessanter und auch anspruchsvoller. Also jetzt habe ich richtig viel von diesen Coins gesammelt, zusammen mit diesen Jungs. Das Level ist fertig. Ja, 191, leider gibt es nichts Besseres. Und bin somit jetzt im vierten. Ihr seht, die sind schon wieder am Erklären, am Machen, am Tun, wenn ich fahre. Und das ist schon noch flashig. Also es ist echt eine coole Idee. Ich nehme wieder die Rifle, die ist cool, die ist schnell und strong und sie geht rein. Jetzt seht ihr hier oben noch den Progress, der ist auch hier zu sehen. Und jetzt brauche ich nichts zu machen. Jetzt muss ich schnell schauen, ob ich hier irgendjemand gut herjumpen kann. Kleiner Aussichtspunkt vielleicht. Ja, jetzt hier oben läuft gerade nichts, siehst. Jetzt sehen sie alle gleich aus, was ein bisschen schade ist. Jetzt sind sie hier rumzielen, einer nimmt eins Visier, dieser da. Ich bin hier eigentlich nur noch der Zuschauer, 4 braucht es für das Level gar nicht. Jetzt können wir hier zuschauen, wie die hier abgehen. Der Pistoler ist hier recht am Kämpfen mit diesen Grossen. Hinten sieht man die Rifle im Einsatz. Pumpe ist auch kein Stress. Und wir können noch ein bisschen die Architektur begutachten. Ich habe mir schon überlegt, ob es eine Möglichkeit gibt, ein bisschen raufzujumpen. Aber es ist aber noch schwierig, weil man seine Füße nicht sieht. Und es scheint nicht dafür gemacht zu sein, dass man es kann. Aber das stylische Level, ein bisschen wie Mirror's Edge. Also jetzt sind die hier wieder am Arbeiten, schnell ein bisschen helfen hier. Dann mache ich auch mal noch ein bisschen etwas. So. Und ganz eine coole Idee. Ganz geiles Game und vielleicht kann man es irgendwann schnell auch Multiplayer spielen. Ihr seht, wenn man noch hat, haben wir es geschafft. Und das war es dann auch schon. Da gibt es eine nette Dankesmessage. Und ich möchte euch danken für die Aufmerksamkeit und das Feedback und die Kommentare, die ihr hinterlässt. Macht's gut, ciao zusammen.